Wen findest du niedlicher? Dr. Klein oder Dr. Burrows? Weder noch. War das schon alles? Wir brauchen Stimpaks. Sag mal, Kumpel, hast du was? Hallo, brauchen Sie was? Klar, hier ist mein Sortiment. Dein Sortiment, wie schaut das aus? Stimpak, eins. Ein Steak nemm ich auch noch. Jagdrevolver. Kaliber 45. Ja gut, passt. Mehr hat er nicht. Aber er da drin hat. Beim Godzilla höchstpersönlich. Der hat was. Kumpel, habe die Ehre. Ich bin's. Dein bester Kunde. Willkommen zurück. Was kann ich für Sie tun? Der Cliff, der hat die Socke. Pass auf. Sicher, schauen Sie sich ruhig um. Geht dir oder auch, gell? Dann kriegst du von mir die Knarre, gell? Der Prototyp. RNK-Quellen zufolge habe die Sicherung des Damms gegen Caesars Legion Goldene Handschuhe. Weg damit. Priorität. Daher sei diese Aktion nicht unerwartet. Dieses Nachrichtensegment wurde Ihnen zur Verfügung gestellt von Ein Plasmagewehr. Davon hab ich zwei. Leben im Schoße des Luxus. Als Nächstes habe ich hier Dean Martin. Und der gute Dino singt uns was über das tollste Gefühl der Welt. Die Liebe. Stimpaks oder was? Netter Service. Aber austauschen. Das nehmen wir auch. RadAway, brauch ich das? Pack's mal rein. Zu dem hat er Granaten, jawohl. Granaten brauchst du immer. 308, hast du die, ja? Wanderbrechend. Okay, Mann, passt. Und, hab die Ehre. Kommen Sie bald wieder vorbei. Was hat er da? Haarklammern. Batterien. Kann ich die behalten? Sagt mal, Buam, habt ihr so ein Feuer? Da kann ich ein bissel grillen. Ein blutiges Steaks hab ich nur dabei. Kann ich da grillen? Nein, nicht, oder? So, wir wollten ja zu einem Entertainer. Wen das? Da drin? Hey, Chefin. Mit einer Entertainerin? Hallo. Schöne. Hoffentlich entspricht alles Ihren Wünschen. Eigentlich nicht. Wie könnte ich nach allem, was Sie für die Stadt getan haben, Geld von Ihnen verlangen? Das Zimmer geht aufs Haus. Ihr Zimmer ist oben in Richtung der Lobby. Hier ist Ihr Schlüssel. Lassen Sie es mich wissen, wenn ich Ihren Aufenthalt angenehmer gestalten kann. Ein Zimmer? Ja, bist du blöd oder was? Hüten Sie sich vor Fremden. Ein Zimmer wollt ich gar nicht. Hoffentlich entspricht Wir sind eine kleine Wüstenoase namens Müllhalde, Vorräte. Hüten Sie sich vor Fremden. Toll, en Rennfall. Oder? Meint die drum, hä? Entertainerin. Das is sie doch. Läuft auf Ihren Reisen alles gut? Miss Whitman? Ja, wart emal, interessiert mich gar nicht. Passen Sie da drauf. Motelzimmer. Do herin. Aha, der Bruce. Mit der Isaac, wie schaut en aus do? Pfui Deiwi. Das Auto war ganz schee, ha? Aber haben wir Kinder nicht. Der Saubier. Die Dinge Bruce, Baby, steh mir auf. Ah, bitte töten Sie mich nicht. Ich schwöre, ich werd... Moment. Sie arbeiten gar nicht für Mister Bishop, oder? Leidenszeit? Nein. Tut mir leid. Sie sehen genau wie er aus, wissen Sie? Sie sind auch so ein knallharter Ödländer. Knallharter Bayer, wenn ich bitten darf. Sag mal, Bruce, kannst du singen? Oh, Sie haben von mir gehört? Ja, stimmt. Im Shark Club war ich der Top Act. Die Leute haben Hunderte von Kronkorken hingelegt, um mich zu sehen. Wirklich, das Tops? Ist zwar nicht der Shark Club, aber auf dem Strip ist das sehr sicher. An so einen Laden würde sich nicht mal Mister Bishop wagen. Ich seh mir das mal an. Danke. Visitenkarten? Aha. Den ersten hab ich schon. Drei brauch ich noch. Sie kennen Mister Bishop nicht. Er ist nicht so wie die anderen Bosse dort. Er kennt das Ödland wie seine Westentasche und zieht gern mal los. Wenn ich nicht ganz so schnell aus der Gegend um New Reno verschwunden wäre, hätte er mich sicher gefunden und kalt gemacht. Ach, das ist nur ein großes Missverständnis, mehr nicht. Mister Bishop, nun ja, hat mir Geld geschuldet und weil er so beschäftigt ist, habe ich mir gedacht, ich nehm's mir einfach. Er hat den Casino-Boss ausgeraubt. Du Schlingel. Beklaut klingt so unschön. Sagen wir, ich habe ein kleines Lohnproblem gelöst. Außerdem habe ich's irgendwie mit seiner Tochter getrieben. So ein bisschen. Danke. Aber wenn Bishop mich findet und ich sein Geld nicht habe, endet mein Arsch als Trophäe an seiner Wand. Danke. Also, Bruce, das ist dein Problem. Ja, ja, bis bald. Also, muss man aufpassen, der Bruce, der klaut und pumpt alles, was er erwischt. Der ist schlimmer als ich. So, pass auf, einen haben wir. Drei brauchen wir noch. Boulder City, da draußen. Der Handelsposten. Liegt da oben. Ich greif mal die drei Personen zusammen. Laut Map da unten. Und? Was meinst du? Gerüchte Michelle. Wollen Sie Nachschlag? Nachschlag, mit Watschen. Sie wissen, dass diese alten Straßen nummeriert waren, oder? Wir stehen hier zwischen der 95 und der 93. Addiert man die Zahlen, ergibt das 188. Tschüss. Tschüss, Baby. Geh du mi. Meiner besten Freundin, sie is mir bes, oder? Die war mir das letzte Mal schon bes. Die Herrin der Munition. Wie schaut's denn aus? Ich hätt noch Schusswaffen und Munition, falls... Einfach nach Hause gehen konnte ich. Und Nein, nicht quatschen, Munition möcht ich haben. Sicher, kein Panzerbrechend. Schotnik. Ein Granatwerfer. Brandgranaten. Und is die normaler? Ja, wurscht. Brauchen wir schon. Schaden 139. Und meiner? 182. Granatengewehr, Granatwerfer. Unterschied oder was? Wobei 323 is nicht so teuer, oder? Gönn ich mir. Ein Kampfgewehr. Hat Schaden 75. Na gut, meins is besser. Impulsgranaten, siehst, das hab ich doch welche gehabt. 1500, kann ich ein bissel ausgleichen? Partylöwe. Hau das weg. Informatikum, das behalten wir mal. Und die Tabletten, von denen hab ich genug. Der hat 50 gekriegt. Das is immer ganz so schlimm. Der Werfer der Granaten, na, pass auf. Schaut anders aus. Oder ein bissel. Oder täuscht das? Auf jeden Fall wollt ich eigentlich in die Richtung. Ja gut, mach ich mal zu. Willkommen in Boulder City. Wobei, so schee is doch gar nimmer. Entertainer. Du, wart einmal. War da nicht irgendwo mal ein Gitarrist? Der Turm in der Mitte, ha? Gibt da was? Beginne Kampf. Nur Spaß. Was sagt die? Da vorne, oder? Da war der Gitarrist. Komm, hilft nix, bin neugierig. Mal nachschauen. Vielleicht gibt's ja Goodies. Goodie, Goodie. Das Ungeziefer. Der Eldorado Trockensee. Aha. Und was gibt's aus der Autofänger? Ein Moped, wo ich gar nicht hinnehmen kann. Do drum aa nix, oder? Kumm ich doch. Glaab ich, en Reinfall. Keine Medizin mehr. Wie traurig. Keine Medizin. Möcht ich plätten, oder was? Der hier sieht ganz schön zäh aus. Jawohl. Durch den Frontallappen. Moment, Ladehemmung. Unterbrechen, wart emal. Zu viel des Guten. Geht jetzt so. Bringt e bissel Erfahrung rein, gell? Als Kammerjäger. Hey, du, sag emal, du Nachwuchs-Jimi Hendrix. Dich könnt ich brauchen. Wo möcht ich hin? Hey Mann, gehst du kacken oder was? Bleib mi do. Howdy, Partner. Howdy, Partner. Du könnscht mi umschauen, in Stobs. Ah, vielleicht brauche ich mal etwas Abwechslung. Dann lassen Sie mal hören. Halt einmal. Schätze, Sie haben sich was für Ihre Mühen verdient. Hier, diese Waffe habe ich von meinem Daddy. Ich werde sie wohl nicht mehr brauchen. Von deinem Daddy? Was hab ich gekriegt? Eine mysteriöse Magnum. Super. Bin überladen. Hilft nix. Wein her. Geh mal, Dumme. Passt. Find mer grad zwei. Das hab ich, du Biest. Ein Problem gehabt, oder was? Natürlich. Kampf zu Ende. War ein heißes Biest. Und, was sagt er? Do drum? Was zur? Lieg Murphy do.